Ich bin froh, damit sie ein mit einem Fluch gelegtes Korre zu mir bringt. Sie haben meine Flasche Mead mit einer Vergiftung vertauscht. Verzeihen Sie mir, Draco, dass ich ihm wohl kaum ganz zum Herzen dabei gewesen bin. Angesichts dieser schrachten Versuche. Er vertraut mir. Ich wohne aus der Welt.